Ach ja, macht ihr keine Gedanken. Ist okay. Tschüss, mein Schatz. Tschüss. Hi, ihr Lieben, ich bin's, eure Brüssela. Meine beste Freundin, Edelgras-Kochtopf. Die hat ein Problem. Ich sag, was hast du denn? Sie, ach, übne Nachrede, übne Nachrede. Verleugnungen, Verleugnungen. Ach Gott, ganz fürchterlich. Ich sag, wer tut denn so etwas? Sie, Freunde, ich. Sei froh, solange es nicht die Familie ist. Was soll's. Zer, nichts gegen üble Nachrede. Es macht viele interessanter, als sie sind. Ach, naja, da kommt sie schon durch. So, meine Liebe, ich trinke auf dich. Auf die guten alten Zeiten. Cheers. So, das war's. Tschüss.